Du Schatzi? Ja? Ich hab ein Problem. Was denn? Ich schau mal. Da, Fusscheiß. Ein Loch ist im Eimer, liebe Kerstin, liebe Kerstin, ein Loch ist im Eimer, liebe Kerstin, ein Loch. Dann stopf's, lieber Marco, lieber Marco, lieber Marco, dann stopf's, lieber Marco, lieber Marco, dann stopf's. Ja womit denn, liebe Kerstin, liebe Kerstin, liebe Kerstin, ja womit denn, liebe Kerstin, liebe Kerstin, womit? Mit Stroh, lieber Mako, lieber Mako, lieber Mako, mit Stroh, lieber Mako, lieber Mako, mit Stroh Ja, aber, aber Das Stroh ist zu lang, liebe Kerstin, liebe Kerstin, das Stroh ist zu lang, liebe Kerstin, voll zu lang Dann kürzen, lieber Mako, lieber Mako, lieber Mako, dann kürzen, lieber Mako, lieber Mako, noch kurz Ja mit was denn, liebe Kerstin, liebe Kerstin, liebe Kerstin, ja mit was denn, liebe Kerstin, liebe Kerstin, mit was denn? Mit einer Axt, lieber Mako, lieber Mako, lieber Mako, mit einer Axt, lieber Mako, lieber Mako, nimm Axt. Ja, aber... Die Axt ist zu stummf, liebe Kerstin, liebe Kerstin, die Axt ist zu stummf, liebe Kerstin, viel zu stummf. Dann schärf's, lieber Marco, lieber Marco, lieber Marco, dann schärf's, lieber Marco, lieber Marco, mach's scharf. Ja. Womit denn, liebe Kerstin, liebe Kerstin, liebe Kerstin, womit denn, liebe Kerstin, liebe Kerstin, womit? Mit einem Stein, lieber Marco, lieber Marco, lieber Marco, mit einem Stein, lieber Marco, lieber Marco, nimm deinen Stein. Du, Kerstin. Ja. Der Star ist so trocken, liebe Kerstin, liebe Kerstin, der Star ist so trocken, liebe Kerstin, so trocken. Da machen Nuss, lieber Mako, lieber Mako, lieber Mako, machen Nuss, lieber Mako, lieber Mako, machen Nuss. Mit Wosen, liebe Kerstin, liebe Kerstin, liebe Kerstin, mit Wosen, liebe Kerstin, liebe Kerstin, mit Wost. Mit Wasser, lieber Mako, lieber Mako, lieber Mako, mit Wasser, lieber Mako, mit Wasser machst Nuss. Ja, und mit was soll ich holen das Wasser, das Wasser, mit was soll ich holen das Wasser? Mit was? Mit einem Eimer, lieber Marco, lieber Marco, lieber Marco, mit einem Eimer, lieber Marco, lieber Marco, niemand Eimer. Ja, aber... Katzi. Ein Loch ist im Eimer, liebe Terzten, liebe Kerstin, ein Loch ist im Eimer, liebe Kerstin, ein Loch.